In diesem Video habe ich in GeoGuessr eine Minute Zeit, um deutsche Fußballstadien zu erraten. Deutsche Fußballclubs, eine Minute Zeit, let's go. Beziehungsweise Fußballstadien natürlich. Ja, Digga, ich kann mich nicht bewegen und ich sehe nix. Südwestpresse. Südwest. Wichtig? SWU. Hier steht doch safe, welcher Club das ist. Donaustadion Ulm. Donaustadion Ulm. Ulm. Und dann hier Donaustadion. Donaustadion Ulm. Also. Donaustadion Ulm. Geil. Aber wo sind wir jetzt? Warte mal. Das ist jetzt hier dieses Teil hier und dann geht's da rundherum. Warte mal, wo schauen wir hin? Das Stadion, das ist im Nordosten. Nordosten, ja, das sind wir so hier. Abfahrt. 9 Meter daneben, 5000 Punkte, geil. Zweite Runde, eine Minute Zeit. Dürfen nicht vergessen, haben wir vorhin vielleicht fast vergessen. Kleingärten, was? Egal. Was ist das denn für eine Bruchbude hier? Was ist das denn? Ja gut, das ist nur ein Garten. Nur ein kleines Stadion. Und es steht absolut fuck all. Nix hier. Ey, hier steht vielleicht was. Welcher Kleingarten wir sind? Vereinsheim Probstheida. Ostdeutschland-Vibes. Ich als Schweizer, keine Ahnung, ich sag auch einfach Ihnen was. Club Casino? Keine Ahnung, ich sag Ihnen was in Chemnitz. Hier Industrie, Chemnitz, Friedhof St. Nikolai. Hier KGV. Es war wirklich da! Es war in Leipzig. Das Bruno Plasch Stadion. Okay, no, keine Ahnung, hätte ich nicht gewusst. Also, wir können uns nicht bewegen. Das ist schon mal sehr dumm. Tennisplätze, wichtig, geil. Feuerwehrzufahrt. Ja gut, das ist ja gut und recht, aber wir können uns überhaupt nicht bewegen. Wir müssen irgendwo, vielleicht auf Krampf, steht nix. Ein rotes Stadion. Wer hat ein rotes Stadion? Keine Ahnung, keine Ahnung. Köln ist es sicher nicht, das ist kein großer Verein. Ein rotes Stadion, die größte Dichte an Einwohnern ist hier in NRW. Ich sag, das ist so ein kleines Stadion in Oberhausen, bisschen größeres Stadion in Oberhausen, und zwar, ist hier überhaupt ein Stadion irgendwas? Nee. Dann sind wir nicht in Oberhausen, sondern wir sind ganz klar hier in Schau. Scheiße, es war in Berlin, was? Oh mein Gott, was ist das jetzt? Wieder Tennisplätze, aber kein Fußballstadion, oder? Doch, hier. Aber das könnte man rausfinden, wenn man Deutschland gut kennen würde. Aber das tue ich halt leider nicht, weil ich kann nichts lesen von hier oben. Eine Kleinstadt. Eine deutsche, ja, Kleinstadt, mittelgroße Stadt. Das müsste man wahrscheinlich kennen. Aber ich kenne es nicht. Und hier diese Schrebergärten sind auch da. Steht da Dresden? Nee, ne? Da steht nicht Dresden. Ja, ich muss einfach. Ich gehe trotzdem nach Dresden, weil ein Fluss, zwei Flüsse. Nee, das ist falsch. 100 pro falsch. 100 pro falsch. Ja, es war in Augsburg. Fuck, Mann, ich bin so schlecht. HSV. Also, der Hamburger Weg. Der HSV. Hamburg, oder? Es ist so peinlich, dass ich das nicht weiß. Hamburg, der HSV. Wo hat der HSV sein Stadion? Wo hat der HSV sein Stadion? Das weiß auch niemand. Volksparkstadion. I guess hier. Das ist im Norden. Ich sag hier. 15 Meter daneben. Nice, Baby! Okay, wir haben nur 12.000 Punkte geholt. Das ist sehr, sehr peinlich. Ich muss direkt noch eine Runde anhängen. Okay, jetzt, bitte. Erster FC Köln. Der erste FC Köln. Wo ist der erste FC Köln? Köln, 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 Köln. Okay, erster FC Köln. Das muss angeschrieben sein und zwar. Ja, gut, die sind nicht in Lanxess Arena, oder? Nee. Warum ist hier nichts angeschrieben? Wollen die mich verarschen? Ist das so weit außerhalb? Nee, oder? Wo ist das Stadion vom ersten FC Köln? Noch 20 Sekunden habe ich Zeit. Rhein-Energiestadion. Muss hier sein. Muss hier sein. Und wir schauen Richtung Westen. Schauen Richtung Westen, das heißt, wir sind hier. Nee. Hier. Hier. Cool. 7 Meter daneben. Haha, Baby. Let's go. Wir haben es noch gefunden. Ihr habt schon nicht mehr an mich geglaubt, oder? Oh, ich glaube auch nicht mehr an mich. Strauß, Strauß. Sein Gesicht wurde so. Fortuna, oder? Das ist so ein Fortuna-Schal, aber die haben doch nicht so ein kleines Stadion, Fortuna, oder? Ist Fortuna, ist das Berlin? Unmöglich. Fortuna, ist das Berlin? Nee, ist nicht Berlin. Ist das Dortmund? Auch nicht. Sehr peinlich wahrscheinlich, aber ich geh einfach bei Berlin, irgendwo in den Outskirts of Berlin. Ganz klar. Das ist doch hier der Westend SV Berlin. 3 Meter daneben. Let's go. 300 Kilometer daneben. Jesus Gott. In Oldenburg. VfL Bochum. Stadtwerke Bochum. Ich bin mittendrin. Mittendrin. Hier kommen die Spieler rein, oder was? Eingang. VfL Bochum. Bochum, Bochum, Bochum ist wo? Bochum ist doch hier irgendwo. Bochum hier. VfL Bochum. Vonovia Ruhrstadion. Muss hier sein. Hier Fußballgemeinschaft. Fußballgemeinschaft und dann hier wahrscheinlich hier am Eingang, oder? 60 Meter, was? Ja, okay, scheiß drauf, scheiß drauf, scheiß drauf, wirklich. Was ist denn hier los? Wann wurde das Foto gemacht? Keine Ahnung wann, aber Digga, das ist ein Riesenstadion. Nürnberg oder was? Alle FC Nürnberg Dings an, FCN. Ist das Nürnberg FCN? Wahrscheinlich schon, oder? Unser Franken, das ist doch im Frankenland Nürnberg. Ja, ich glaube schon. Nürnberg, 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 Nürnberg und dann so ein Stadion. Volkspark, nee, Stadion. Wo ist jetzt so ein Stadion? Hier, Max Morlock. Ich glaube, das ist nicht das. Doch. Muss schauen wir Südosten. In den Südosten. Wir schauen hier hin. Doch, war da. 60 Meter daneben. Bin ein bisschen dumm. Hab den Cursor ein bisschen dumm gesetzt, aber egal. Auf geht's. Ja, wohin geht's? Weil ich sehe hier nichts. Geile Qualität auch. Wirklich, der das Foto gemacht hat. Ernst Obermeier. Geiles Foto, Digga. Wirklich sehr geil. Man kann wirklich, wirklich Arschritze kann man lesen. Gar nichts. Es ist so verschwommen. Digga, jedes Android-Handy macht bessere Fotos. Android. Und hier ist sogar noch der Stuhl. Beide Stühle umgedreht. Bei denen läuft ja gar nicht. Bei denen läuft rückwärts. Keine Ahnung. In der Nähe von Bremen oder was? Keine Ahnung. Bremerhaven, bin ich dumm oder was? Hallo, wo ist Bremen? Ich sag Ihnen so ein kleines Ding in Bremen. Irgendwie so ein Friedhof hier in Bremen. Nee, komm. Wohninvest ist nicht hier. Stadionplatz 11. Ganz klare Situation. Bremen. Okay, scheiß drauf, Digga. Wir waren in Reutlingen. Perfekt. Zum Abschluss machen wir noch ein bisschen eine einfache Map. UEFA Champions League Stadien. Das sind so die größten Clubs. Ich gebe mir auch nur eine Minute Zeit. Komm, bitte gönn. Oh mein Gott, was ist das? Oh, das ist so ein Riesenstadion. Liverpool. Okay. Liverpool Stadion. Okay. Wir sind in England und in Liverpool. Liverpool. Hier ist Liverpool und dann wahrscheinlich ein Riesenstadion. Komm, das steht jetzt doch schon. Ist doch jetzt schon angeschrieben. Nicht? Warum ist das nicht angeschrieben? Digga. Nee, das ist in Liverpool. Ich klicke einfach mal, dass ich schon was geklickt habe. Wo ist das scheiß Stadion in Liverpool? Digga, jeder scheiß Golfplatz wird angezeigt, aber kein fucking riesiges Fußballstadion. Oder bin ich blind? Oder ist es so weit außen? Nee. Was? Das war das Wembley? Nee. Wollt ihr mich verarschen? Das war überhaupt nicht Liverpool. Das ist ja wirklich maximal peinlich. Hier steht noch Wembley. Ich kann mich eigentlich direkt vergraben gehen. Scheiße. Nächste Runde. Oh mein Gott, Digga. Ey, was soll das? Als ob die in der Champions League mitspielen. Was ist das für ein Club? Das ist doch safe Deutschland, oder? Dieser Club hat doch nicht in der Champions League mitgespielt. Wollt ihr mich verarschen? Generali. Digga! Oder irgendwo in Russland. Pinovar. Oder nee, Polen eher, habe ich gedacht. Da steht ja überhaupt nicht, wo wir sind. Ja, wer hat in der Champions League mitgespielt aus Polen? Warschau? Nee. Niemand, oder? Oder ist das Deutschland? Irgend so ein Club. Pilsen? Nee. Pilsen, Digga, in Tschechien. Pilsen hat doch nicht in der Champions League mitgespielt, oder? Ey, das gibt. Wann? Bredel Stadion. Also ich bin ohne Overschreden. Wann? Ich glaube, das ist Englisch. Aber das ist doch nicht von Eindhoven, oder? Eindhoven ist doch viel größer als das. Das ist nicht Eindhoven, das ist Den Haag. Den Haag. Und wir sind hier ein Stadion. Natürlich ist kein Stadion angeschrieben. Sportcampus, Stadion, Karl-Jens-Stadion hier. Bruges. War Bruges in der... Was ist das für eine Map? Was ist das für eine Map? Das ist eine absolute Frechheit. Hier steht zwar Champions League, ja moin, Digga. Was haben die an? Er ist sehr, sehr happy. Napoli. Also die Leute sehen alle Oberkörper frei. Also das ist in Napoli. Komm, muss doch gönnen. Napoli, Napoli. Und jetzt hier ein Stadion. In Napoli. Donde está el... Wo ist das Napoli-Stadion? Komm. Na, hier. Stadio, wo schauen wir hier hin? Westen. Wir schauen in Westen, sind wir auf dieser Seite und Abfahrt. Let's go! Wir schauen Richtung Westen. Ich habe falsch geklickt. Ey, ich bin so dumm. Jetzt hier. Das ist Atletico Madrid. Atletico Madrid. Madrid, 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 Madrid. Okay, also ich muss das Atletico Stadion finden. Das ist wahrscheinlich auch nicht einfach, weil es gibt natürlich Real und Atletico. Ich finde nicht eines von beiden. Estadio de Valencias, das ist safe nicht das. Gibt es hier irgendwas, was noch angeschrieben wäre? Plus 500? Nee, das nicht. Nike, ist das ein Nike-Stadion? Scheiße. Wanda Metropolitana, auch nicht das. Ich find's nicht, ich find's nicht. 7 Sekunden. Ich habe nicht mal Real Madrid gefunden. Ist die Stadt noch viel größer? Nee. Doch, ich war da. Geil! Geil, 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 geil. Okay, auf jeden Fall gibt es nochmal eine dritte Folge von diesem Video, weil das war wirklich an Peinlichkeit wahrscheinlich nicht zu überbieten. Ich war sehr, sehr schlecht. 17.000 Punkte. Die deutschen Stadien waren schon schlecht, aber diese internationalen waren nochmal viel schlechter. Digga, lasst eine positive Bewertung da, lasst ein Abo da, würde mich sehr, sehr freuen. Küsse gehen raus.